heb sich zu dir und sing, du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Staunen singe ich zu dir, du bist heilig. Oh, deine Herrlichkeit strahlt so schön. Oh, mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Staunen singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Oh, deine Schönheit wird nie vergehen. Staunen singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Deine Schönheit wird vergehen. Heilig bist du, Herr. Heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Oh, du siehst auf dem Thron. Du siehst auf dem Thron. Zu deinem höchstes König. Heilig bist du, Herr. Heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Du bist heilig, Herr. Du siehst auf dem Thron. Du siehst auf dem Thron. Zu deinem Füßen fühl ich mich wohl. Herr, knien vor deinem Thron. Staunen singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Staunen singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Oh ja, du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Oh, du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Du bist der Einzige. Du bist der Einzige. Oh Herr, dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Du bist der Einzige. Du bist der Einzige. Du bist heilig, heilig. Nochmal, zusammen. Du bist der Einzige, der. Ja, du bist der Einzige. Du bist der Einzige, der dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Ohne Instrument. Du bist der Einzige. Du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig
setzt nur Gebühr, heilig bist du. Du bist der Retter des Universums. Du bist der einzige, Du bist, du bist, du bist, du bist, du bist, du bist der Einzige. Du bist der einzige, Bist du. Halleluja. Applaus für deine Ehe. Ein wunderbarer Gott. Il est un Dieu merveilleux. Er ist sehr groß. Il est un si grand Dieu. Il n'y a point de Dieu comme lui. Es gibt keinen Gott so wie ihm. Il mérite nos Er acclamations. ist es würdig, dass wir ihm einen Applaus Son geben. trône est éternel. Sein Thron ist ewiglich. D'âge en âge, il reste Dieu. Von Ewigkeit zu Ewigkeit bleibt er Gott. Amen. Amen. Seigneur, nous te disons merci. Herr, wir danken dir. Nous te laissons ce moment afin de nous parler. Wir geben dir diese Zeit, dass du zu uns sprichst. Utilise le serviteur que tu as choisi pour nous parler. Gebrauche du das Werk, was du heute auserwählt hast, Qu'il zu uns zu disparaît. reden, dass er verschwindet Que toi, tu puisses apparaître. und dass zu sehen sein wird. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Nous allons appeler l'homme de Dieu, le pasteur Lévi, tandis qu'il passe, on acclame pour le Seigneur. Wir rufen hier vorne den Pastor Levi und wenn er vorne kommt, dürfen wir der Herr einen Applaus geben. Fermons encore les yeux, nous allons prier pour la Lass uns noch einmal bitte die Augen zuhalten und beten. Seigneur Jésus, Herr Jesus, la parole de Dieu, das Wort Gottes c'est une mine de richesses inépuisable. ist wirklich wie ein erfülltes Konto. C'est le chemin, la vie et la vérité. Es ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Nous voulons que toi, celle qui va parler, Wir wollen, dass du allein zu uns redest et cette parole und dass dein Wort va nous amener au salut, uns zur Erlösung bringt, à la réconciliation. zur Versöhnung Et nous ne serons plus des aveugles, und dass wir nicht mehr blind sein mais werden, nous allons plus voir les chemins. sondern dass wir den Weg dadurch sehen werden Et können. après cette prédication, Und dass nach dieser Predigt, nous allons comprendre tes mystères. dass wir deine Geheimnisse verstehen Nous können. allons comprendre la route royale. Dass wir wirklich den Königweg verstehen können. Parle-nous, Seigneur, Sprich zu uns, o que Herr, nous soyons comblés du Saint-Esprit. dass wir wirklich zufriedengestellt sein werden durch den Heiligen Geist. Que nous soyons comblés de ta gloire. Dass wir wirklich zufriedengestellt sein werden durch deine Herrlichkeit. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Je vous salue au nom de Jésus-Christ. Ich grüße euch im Namen Jesus Christi. Oui, cela fait des jours que nous sommes ici. Vor Tagen schon sind wir hier. Nous avons commencé depuis le jeudi de la semaine passée. Wir haben schon seit Donnerstag diese Woche Et angefangen. aujourd'hui, si tout va bien, Und heute, wenn alles gut läuft, nous allons mettre un point virgule. werden wir wirklich ein Punkt, Komma setzen können. Parce que nous vivons en Belgique, nous allons rentrer. Denn wir leben in Belgien und wir werden auch zurück nach Belgien gehen. Ok. Okay. Je voulais qu'avant de commencer le sous-thème d'aujourd'hui, Ich wollte, bevor ich anfange mit dem Unterthema von heute, de faire un petit récapitulatif. dass ich eine Zusammenfassung mache. Le thème principal, Das Hauptthema, nous parlons du repos assuré. wir reden über die sichere Erholung. Le repos assuré. Die sichere Erholung. C'est la parole qui est sortie dans la bouche de Naomi Und das ist das Wort, was aus dem Mund von Naomi à rauskam sa belle-fille zu Ruth. ihrer Schwiegertochter Ruth. Tellement Ruth était à sa charge, Ruth war wirklich unter seine Verantwortung. Ruth était sous sa responsabilité. Sie war unter seine Verantwortung. Elle devait quand même tout faire Und es war nötig, pour chercher la paix, dass sie Frieden la sucht, patience
dass sie Geduld le hat, bonheur dass sie sich nach dem à Wohlbefinden cette étrangère Ruth für diese Fremde, die Ruth war, qui était de Moab. die aus Moab kam. Alors dans le livre de Ruth chapitre 3, Und im Buch von Ruth Kapitel 3, là où nous avons déjà lu, c'est un récapitulatif. da wo wir schon gelesen Nous avons haben, lu dans le livre de Ruth chapitre 3 verset 3, wir lassen im Buch von Ruth Kapitel 3, Naomi Vers a 3, déclaré tout haut devant sa belle-fille da wo Naomi wirklich laut gesagt hatte vor ihrer que Ruth, je dois Schwiegertochter, assurer ton repos. Ruth, ich möchte dir deine Erhöhung Mais versichern. ce repos était conditionné. Aber diese Erhöhung hatte En Bedingungen. premier lieu, Ruth devait se laver. Als allererste musste Ruth sich duschen. Et en deuxième position, Ruth devait se oindre Nachher sollte sie sich salben et devait remettre de nouveaux habits und sie sollte neue Klamotten et tragen. afin de descendre dans l'heure. Und nachdem sollte sie zu Boas Là où se gehen. trouvait Boaz, le riche du pays. Im Feld, wo der reiche Mann des Landes Il y war. avait certaines instructions, Sie hatte bestimmte Hinweise. certaines ordonnances, Sie hatte bestimmte Befehle. certains principes Sie hatte bestimmte que Prinzipien, Naomi a donné à Ruth. die Naomi zu Ruth gegeben hat. Et Ruth devait obéir Und Ruth sollte alle diese Bedingungen pour einfach recevoir folgen, ce qui était impossible pour elle. Quoi. um das zu empfangen, was für sie vorher unmöglich war. Et Ruth a obéi. Und Ruth war Et gehorsam. Ruth est entrée dans la salle de bain. Sie ging im Feld, Elle s'est déshabillée. also sie ging im Badzimmer, sie hat ihre Et je Klamotten dis le rausgenommen. déshabillement. Und ich sagte, die Tatsache, C'est dass le type sie de ihre dépouillement. Klamotten abgelegt hatte, Ruth devait se dépouiller bedeutet, dass wir uns auch ablegen parce qu'elle müssen. était étrangère. Denn sie war eine Fremde. Elle portait sur son dos une malédiction du nom. Und sie trug eine Verdämmnis Elle wegen seinen elle Namen. était de Moab. Sie kam aus Moab. Moab, Und Moab c'était un homme qui était issu d'une union contre nature. war ein Mann, wer geboren wurde durch durch eine schlechte Verbindung, sage ich jetzt mal so. Et après, Ruth devait se laver. Und nachdem musste Ruth sich duschen. Je vous ai dit, Ich sagte euch, avant de se laver, bevor das Ruth il sich faut te duscht, déshabiller. ist es nötig, dass du deine Devant la Klamotten parole, ablegst. Vor dem Wort On reste nu. muss man nackt Il faut sein. que la parole te trempe. Es ist nötig, dass du durch das Wort erwischt sein wirst. Soit trempé même jusqu'aux zones interdites. Es ist nötig, dass das Wort sogar da geht, wo man Ruth nicht était geht. devant la parole. Und Ruth stand vor dem Et le Wort. tenu Sie war nackt. devant la parole, Vor dem Wort qui est Gottes, l'eau, was das Wasser on ne war, s'excuse pas. gibt man On keine donne pas de Ausrede, raison. gibt man keine On Entschuldigung. respecte la parole. Man respektiert das Devant la Wort. parole, Vor dem Wort nous disons oui et amen. sagen wir Ja und Amen. Devant la parole, Vor dem Wort on réfléchit. überlegt man J'ai sich. dit que, Ich je sagte, parle aussi de Naomi, und ich sprach auch über qui était Naomi, l'image du pasteur, die wirklich da symbolisch war l'image wie d'un ein ministre de Pastor, Dieu, wie ein Minister von Gott, l'image d'un homme ein Mann Gottes, qui ont reçu un mandat venant de Dieu. die wirklich ein Mandat bekommen hat, was von Les Gott hommes de kommt. Dieu sont pour nous un don. Die Männer Gottes sind für uns eine Geschenk, Jesus Christus eine disait, Gnade. Und Jesus Christus Étant sagte, monté au ciel, als im Himmel ging, il a fait le don aux hommes. dass uns eine Gabe gegeben Les hat. hommes de Dieu sont des dons. Und die Männer Gottes sind Gaben für Ils uns. sont comme des aigles. Sie sind wie Altar für Ils nous uns. transportent Sie nehmen uns dans les airs. bringen Himmel. Das ist diesen C'est l'image de l'Église. das wir stellvertretend für die Gemeinde. Wir als Nous Gemeinde, devons aimer la parole. wir müssen das Wort Nous Gottes devons être mögen. plongés dans la Wir parole. sollten uns wirklich im Wort Gottes komplett J'ai hingehen dit, und ohne ce qui Entschuldigung. fonctionne l'Église, Und ich sagte, c'est la parole de Dieu. das, wodurch eine Gemeinde Ce ne sont pas les funktioniert principes kann, du ist monde. das Wort Gottes und nicht die Ce ne sont pas Prinzipien les dieser règlements du Welt. monde. Es sind nicht mal die Regeln L'Église dieser est Welt. dirigée par la parole de Aber Dieu. die Gemeinde ist durch das Wort Tout Gottes ce que nous faisons geleitet. Alles, was à wir l'église, tun hein, in
in der nous devons Gemeinde référer à la parole soll in dem Wort Qu'est-ce que Gottes la zu parole finden dit sein. Was sagt das Wort pour les Gottes? louanges. Was pour Lobpreis angeht, l'adoration, was pour la Anbetung prédication. angeht, was Predigt L'Église angeht. est basée sur l'enseignement Die Gemeinde basiert sich auf der Lehre, parce que le vrai fondement, c'est Christ. denn unsere wahrhaftige Fundament C'est lui ist la parole de Christus. Dieu. Ist das Wort Gottes. Amen, amen. Amen. Et après l'étape du lavement, Und nachdem Ruth sich geduscht hatte, Ruth devait se oindre. musste sie sich salben. Je parlais sur l'onction. Und ich redete über die Salbung. J'ai dit même David, Ich sagte sogar David, il était intronisé, il était oint du corne d'huile. wurde gesalbt auch. J'ai dit que la corne, Und ich sagte, das, quelque wodurch chose qui est David dur. gesalbt wurde, c'est war difficile de stark. briser la corne. Und es war schwer, es zu David a reçu zerbrechen. une onction puissante, Und David hatte dadurch eine mächtige Salbung empfangen. une onction forte. Eine starke Salbung. L'homme de Dieu Der Mann doit Gottes avoir une onction forte, muss auch eine starke Salbung une haben. onction puissante. Er muss eine mächtige Parce que Salbung haben, denn Dans l'ancienne mode, im Alten, il y also avait deux vorher, sortes d'onction. gab es zwei Il Sorten y avait von l'onction avec Salbung. la corne, Es gab die Salbung mit einer Korne, il y avait sag aussi ich mal l'onction so, avec la fiole. und es gab eine andere. Donc il faut être rempli de l'onction Es avec ist la also corne. nötig, also gesalbt zu C'est sein mit pourquoi einer malgré les Korne. combats, Weswegen trotz aller malgré les Kämpfe, attaques, trotz aller Eingreifen, malgré la pourchasse, trotz die Verfolgung, David était toujours l'homme selon le cœur de Dieu. war David und bleibt David der Mann nach dem Malgré Herz ses Gottes. erreurs, Trotz seinen Fehlern mais Dieu sogar. l'a aimé. Aber der Herr Parce qu'il liebte était ihn. oint Denn er wurde d'une corne gesalbt d'huile. mit einer Korne und mit der Salbung. Mais in. la différence avec Saül, Aber den Unterschied mit Saul, Saül était oint du fiole. Sauls wurde gesalbt auf Le die andere Fiol, Art c'est und l'herbe. Weise. Und es wurde aus Gras Mais gemacht. David, c'était la corne. Aber David wurde anders gesalbt. Ruth était oint d'huile. Ruth wurde durch das Öl gesalbt. L'église doit être remplie du Saint-Esprit. Und die Gemeinde sollte auch von dem Heiligen Dans les Geist erfüllt livres sein. c'est Actes des Apôtres, chapitre 9, Im Apostelgeschichte Kapitel 9, verset 31, Vers la 31, Bible dit sagt uns die l'église de Bibel, la Samarie, dass die Gemeinde aus l'église de la Samaria, Judée die Gemeinde von et l'église Judäa de la Galilée. und die Gemeinde aus L'église Galiläa, était remplie du Saint-Esprit. dass die Gemeinde erfüllt Il y waren avait von dem beaucoup de Heiligen choses qui se Geist faisaient dans cette église. und es geschah so viele Sachen in der Gemeinde. Des choses qui font fonctionner l'église. Zwei Sachen, wodurch eine Gemeinde La parole de funktioniert. Dieu Das Wort Gottes et le Saint-Esprit. und der Heilige Geist. La parole, Das c'est bien. Wort Gottes, es Mais il ist faut sehr ajouter gut. aussi au Saint-Esprit. Aber dazu muss man Il den faut que Heiligen Geist l'église, les dons, hinzufügen. les effets du Saint-Esprit se manifestent. Es ist wichtig, dass die Gabe, die Wirkungen der Dans Heilige l'église, il faut Geist que les sich dons se offenbaren. manifestent. In einer Gemeinde müssen die Gabe que des tout soit Heiligen Geistes zu opérationnel. sehen sein. Die müssen aktiv Nous sein. ne pouvons pas venir comme ça. Und wir können einfach nicht Il so faut qu'à un kommen. moment donné, la manifestation de l'Esprit. Es ist nötig, aber dass zu einem Zeitpunkt Le den parler Geist en sich langue, offenbart, dass Menschen le ihm prophétie, Zunge reden, dass les paroles de Prophezeiungen sagesse, gegeben werden, la dass guérison, Wörter der Erkenntnis les gegeben miracles. werden, dass Heilung und Wunder Ce sont zu les sehen effets du werden. Saint-Esprit. Das sind Wirkungen des Heiligen Geistes. Amen, amen. Amen, Amen. Et aujourd'hui, Und heute nous voulons voir quelque chose. wollen wir noch über Après etwas le reden. lavement, Nachdem après sich Ruth l'onction, gewaschen und gesalbt il y a maintenant hatte, les revêtements. hat sie neue Klamotten Ruth getragen. devait mettre de nouveaux habits. Ruth musste neue Klamotten tragen. De nouveaux habits. Neue Klamotten. Aujourd'hui, nous allons parler sur les revêtements. Und heute wollen wir darüber Le reden. temps est tellement court. Wir haben nicht so viel Zeit, Nous allons lire dans le livre de Jérémie. aber wir lesen im Buch von Non, plutôt dans Jeremia. le Ruth. Also wir lesen eher im Buch von Ruth, chapitre Ruth. 3, Ruth Kapitel 3, dans le verset 3. Vers 3.
Nous lisons la parole du Seigneur. Wir lesen das Wort Gottes. Lave-toi, parfume-toi, puis mets tes beaux habits et descends sur l'air. Ne te fais pas connaître à lui avant qu'il ait achevé de manger et de boire. Ruth Kapitel 3, Vers 3. Nimm ein Bad, verwendet duftende Salben, zieh dein schönstes Kleid an und geht dorthin. Pass auf, dass dich nicht entdeckt, bevor gegessen und getrunken hat. Ruth Amen. devait mettre de nouveaux habits. Ruth musste neue Klamotten tragen. Même Naomi savait que Auch Naomi wusste das, Ruth était une étrangère. dass Ruth eine Fremde war. Naomi a voulu identifier Ruth. Und Naomi wollte eine neue Identität an Ruth geben. Il a voulu le nationaliser. Sie wollte ihm eine andere Nationalität Changer schenken. son habillement. Ihre Art und Weise, sich zu bekleiden, Changer sa ändern. façon d'être. Ihre Art und Weise zu sein, ändern. Ruth, c'est une étrangère. Ruth war eine Fremde. C'est l'image de l'Église. Das ist das Bild der Nous Gemeinde. qui sommes les nations, Wir als nous Nationen, qui ne sommes pas des Juifs, wir als Nicht-Juden, nous qui formons un corps. wir, die ein Leib Il y a ceux bilden. qui viennent du nord, du Es sud et gibt l'est. einige, die vom Norden kommen, vom Nous Süd oder formons un West. corps. Wir aber bilden zusammen nation einen Leib, étrangère. eine fremde J'ai dit Nation. en Israël, Und Gott sagte in quand un Israel, chasseur est allé à la chasse, wenn ein Jager zum Jagen il geht tue un animal und wenn ein Tier en umbringt, dehors du camp. außerhalb des Camps, Cet animal, hein, dieses Tier, les gens qui vivent dans les camps die Leute, die innerhalb des Camps n'avaient pas le droit de leben, manger cet animal. dürften nicht von dem Tier essen. C'était voué aux chiens. Es wurde an Hunde C'est comme gegeben. Jésus, Und es ist wie Jesus, il est mort hors du camp. der außerhalb des Camps Il était umgebracht devenu la wurde. nourriture des chiens. Und wurde sogar ein Essen für die Hunde. Jésus-Christ est devenu la nourriture des chiens. Jesus Christus wurde als Essen C'est für pourquoi il n'était Hunde. pas considéré Weswegen wurde nicht im Akt genommen dans sa propre patrie. in seine Dans eigene sa Nation. C'est nous qui bénéficions de Jésus. Und wir sind diejenigen, die von ihm Nous qui sommes des profitieren, chiens. die wir als Nous Hunde avons stehen. mangé Jésus. Wir haben Jesus Il est gegessen pour nous notre nourriture. und ist für uns wie das Il est Brot. pour nous la force. Ist unsere Kraft. Nous, l'Église, Wir als nous Gemeinde, portons un nom. wir tragen einen C'est Namen. pourquoi on nous appelle des chrétiens. Deswegen sind wir Parce que Christen nous sommes, gerufen. Denn wir sind, Jésus est mort pour nous. denn Jesus für uns gestorben Jésus a ist. livré son corps pour nous. Denn Jesus sein Leib für Nous uns bénéficions geliefert de hat Jésus. und wir profitieren Bien-aimés, davon. Geliebte des Herrn. le véritable habit que nous devons porter, Das wahrhaftige Gewand, was wir tragen müssen, premièrement, c'est le nom. ist zuerst der Name Le nom, Jesus. c'est le titre. Sein Name ist für uns wie ein Dans le Titel. livre d'Ésaïe, chapitre 56, Und im Buch von Jesaja, Kapitel 56, Ésaïe, chapitre 56, hein, Jesaja, Kapitel 56, sorry, versets 5 à 6. Mais nous allons lire seulement le verset 6. Vers 5 bis 6, aber wir lesen nur hier im Vers 6. Nous lisons la parole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Wir lesen das Wort im Namen unseres Herrn Jesus Donc Christus. je commence au verset 5. Also es wird im Jesaja Kapitel 56, Vers 5 gelesen. Je leur donnerai dans ma maison et dans mes murs un monument et un renom, préférable à des fils et des filles. Je leur donnerai un nom éternel qui ne sera jamais retranché. Limitons même par là le verset 5. Also ich lese im Jesaja Kapitel 56, Vers 5. Für sie ist Platz in meinem Tempel und ich werde sie in alle Ewigkeit nicht in Vergessenheit geraten lassen. Das ist besser, als wenn sie viele Söhne und Töchter hätten, die ihren Namen weitertragen. Amen. Amen. Amen.
C'est un nom qui nous a été donné. Es ist ein Name, was uns gegeben C'est un nom wurde. que nous devons porter. Und es ist ein Name, was wir tragen Ce nom müssen. est pour nous un parfum de bonne odeur. Und dieses Name ist für uns wie Ce ein nom gut renferme beaucoup riechender de Duft. choses. Und dieser Name enthält viele Dans ce Sachen. nom, il y a la connaissance. Und in diesem Namen ist Erkenntnis enthalten. Dans ce nom, Und in diesem il Namen y a la guérison. gibt es Heilung. Nous devons aimer ce nom. Und wir sollen diesen Namen Nous qui sommes lieben. les serviteurs de Dieu, Wir als Diener nous Gottes devons aimer ce nom. sollen diesen Namen Nous devons le lieben. porter. Den sollten wir Comme les tragen, disciples qui marchaient à Antioche. wie die Jünger, die in Antioch Les gens waren. d'Antioche ont dit ce sont des chrétiens. Und die Menschen aus der Stadt Parce sagten, qu'ils das sind portaient le nom de Christen, Christ. denn sie tragen den Nous Namen devons porter le Christus. nom de Christ Und so sollen wir auch den Namen Christus tragen, pour s'attendre à un bon mariage. eine gute Ehe zu schließen. Le repos pour Ruth, c'était le mariage. Die Erholung für Ruth war eine Ehe zu Mais nous, schließen. l'Église, notre repos, c'est l'éternité. Aber wir als Gemeinde haben als Erholung die Bien-aimé, tu peux tout Ewigkeit. gagner sur la terre. Geliebte, du kannst alles Du peux verdienen devenir auf die Präsident de la Erde. République. Du kannst sogar Präsident Ce einer n'est pas le Nation vrai werden. repos. Das ist keine wahrhaftige L'arche de Erholung. Noé Die Ark von Noah est allée se reposer sur la montagne. ging in Spitze der Berg C'est le lieu du repos. und das war der Ort der Erholung. Quand Jacob était mort, Als Jakobus starb, il a laissé des instructions à son fils Joseph. gab es Hinweise für seinen Sohn Josef. Quand je mourrai, Als ich sterben werde, vous devez amener mon corps à Macpéla. solltet ihr mein Leib in Makpela C'est le lieu de bringen. repos. Das ist der Ort der C'est le Erhöhlung. cimetière. Das ist die Et à Makpela, Begrabungsort. Und dort On enterrait les gens en couple. wurden Menschen als Ehepaar Il y a begraben. le cimetière d'Abraham, Es gibt das Grab von il y a aussi le Abraham cimetière de Sarah. und Sarah. Il y a le cimetière d'Isaac, Es gibt das Grab von il y a aussi le Isaac cimetière de Rebecca. und Rebekka. Dans les cimetières là, le In- couple. In diesem Grabort waren die Menschen nur pourquoi als Ehepaar J'ai begraben. dit la fois passée, Und weswegen sagte ich Dans l'Arche letztes de Mal, Noé, im Ark von Noah ils entraient seulement en couple. gingen alle nur als Paaren. Pas des célibataires. Es gab kein Il faut être en Lady. couple. Es war nötig, faut que ton ein esprit Paar zu sein. Es ist se nötig, marie dass à dein Christo. Geist verbunden sein oder Tu die dois te Ehe marier à mit Christus Jésus. schließt. Tu Es dois ist es porter le nötig, nom de Jésus. dass du den Namen Jesus trägst. C'est comme il y a d'autres personnes, d'autres femmes, disons. Es gibt bestimmte Frauen Si oder elle se andere marie à un Frauen, homme, hein, wenn sie einen Mann il porte heiraten, le nom de son mari. tragen sie den C'est Namen nous der aussi, Ehemann. l'Église, Und so auch nous die devons Gemeinde. porter le nom de Christ, Und so muss auch die Gemeinde den Namen Christus qui est le vrai tragen, mari. der wahrhaftige Ehemann Et le ist. mari va nous amener aux noces. Und der Ehemann wird uns in der Flitterwoche maison, bringen. Le Da lieu im de Haus, repos. da wo wir Erhöhlung haben Le können. nom, c'est le revêtement. Der Name ist für uns auch eine C'est la Gewand. puissance. Es ist die Macht. C'est l'enseignement. Es ist eine C'est la Lehre. parole. Es ist das C'est Wort. aussi une Und onction. es ist aber auch eine Salbung. L'église doit avoir un nom. Die Gemeinde muss einen Namen Ce n'est tragen. pas l'église de la foi. Es ist nicht die Gemeinde des Glaubens. L'église d'Allemagne. Es ist nicht die Gemeinde aus Ça, ce ne sont que Deutschland. des noms physiques, bien Das aimés. hier sind physische Mais le Namen. nom que Jésus Aber der Name, was Jesus nous a donné, c'est uns son nom. gegeben hat, ist Nous sein devons Name. porter Was wir auch tragen comme un müssen. manteau. Wie ein C'est Gewand. pourquoi en Israël, Weswegen in Moïse a donné Israel une instruction gab Moses à einen tous les peuples Befehl d'Israël. an alle Völker Dans vos Israel. habits, In all eure vous Klamotten devez mettre une frange de couleur bleue, de la couleur bleue. müsst ihr ein Stück mit blauer Farbe Quand vous mettez vos haben. habits, Wenn ihr eure n'oubliez Klamotten pas de trägt, mettre une petite, je sais pas moi, une frange hein, müsst ihr ein Stück de la couleur bleue. mit blauen Farb dabei L'homme de haben. Dieu, Der Mann un Gottes, enfant de Dieu, ein Kind Gottes, doit avoir une couleur bleue. muss eine blaue Dans sa Farbe vie. in seinem La Leben couleur bleue, haben. c'est la couleur du ciel. Und dieses blaue Farbe steht für den Partout nous serons. E-Mail-Vertreter. Il faut que les Überall, wo autres wir connaissent ton gehen, identité. ist es nötig, dass andere deine Pourquoi tu dois cacher Identität ton kennen. identité? Warum versteckst du Pourquoi deine tu ne veux pas que les Identität? autres sachent que tu pries? Warum möchtest du nicht, dass andere Menschen Pourquoi wissen, tu dass du caches ton betest? identité, Warum bien-aimé? versteckst du Si deine tu pries, Identität? Wenn Tout du le monde doit betest, savoir que tu pries. müssen alle la anderen wissen, frange dass bleue. du betest. Es ist dieses Blaufarb le auf seine signe du ciel.
Zeichen. Es ist das Zeichnen Le des signe de la E-Mail bei couleur du dir. ciel. Die Farbe des E-Mail auf Alléluia. dich. Halleluja. Et après, Ruth Und nachdem est allée dans l'heure musste Ruth da gehen, wo pour aller Boas rencontrer war, Boaz. ihn zu treffen. Mais Naomi lui a dit ceci. Aber Naomi sagte ihm Quand tu Folgendes. arriveras là où il se couche, Als du dort ankommen wirst, wo toi, tu sich dois gelegt mettre à hat, ses pieds, musst du zu seinen non Füßen pas à ses sein. côtés. Nicht zu seiner À ses Seite, pieds. sondern zu Mais seinen pourquoi seulement les Füßen. pieds? Aber warum nur die Füßen? Pourquoi pas à sa droite ou à sa gauche? Warum nicht zu seiner Rechten oder zu seinem Link? Parce que les pieds, Denn die Füßen c'est le mystère. stehen symbolisch da für Geheimnisse. Die Il sera Füßen, vite exaucé. du wirst schnell erhöht Les werden. pieds, Die Füßen, tu seras entendu. durch Füßen wirst du schnell pieds, gehört werden. Die tu seras Füßen, béni. du wirst La gesegnet. Bible dit, Die Bibel sagt, l'onction qui descend sur la tête d'Aaron, die Salbung, die aus dem Ça Kopf descend même jusqu'à la barbe. Aaron fließt, kommt auf sein pour Bart toucher tous les corps. und geht bis zum Ende sein Les pieds Körper. bien-aimés, Die Füße, c'est un Geliebte, mystère. sind eine Dans le livre des Geheimnis. Jean, Im Buch von Johannes, chapitre 11, Kapitel 11, si tu commences même dans le verset 1 wenn du sogar ab dem ersten Vers jusqu'au verset anfängst, 32, bis zum Vers il y 32, avait une famille. gab es eine Familie. Dans cette famille, il y avait la grande sœur, c'était Marthe. Und in der Familie war die ältere Schwester Marthe Martha. avait sa sœur qui s'appelait Marie. Und Martha hatte ihre Schwester, die Maria Et leur war. frère, c'était Lazare. Und der Bruder war Lazarus. Mais dans ces chapitres, Lazare était mort. Und in diesem Kapitel aber Il y war avait des gens qui Lazarus étaient venus pour tot. consoler la famille. Und es gab Menschen, die gekommen Mais Jésus waren, n'était pas là. um die Familie zu Mais quand trösten. Jésus est venu, Und Jesus war nicht da. Aber als er les kam, gens sont allés annoncer la venue de Jésus à Marthe. gingen Menschen, Martha Bescheid zu sagen, dass Jesus et da Marthe a war. couru jusqu'à la rencontre Und du Seigneur. Martha rennte bis sie Jesus traf. Marthe a rencontré le Seigneur à l'entrée du village. Und sie hat den Herr am Eingang des Dorfs getroffen. Elle commence à dire, Und sie fing an zu Seigneur, si sagen, tu étais ici, Herr, wenn du hier gewesen wärst, notre frère n'allait pas mourir. dann wäre unser Bruder Ils noch étaient am là, Leben. Sie waren nur zu debout. zweit Jésus beim et Marthe. Stehen. Ils étaient Jesus debout. und Martha, die Et standen. Jésus a dit, Und Jesus il y a sagte la zu ihr, résurrection, beaucoup es de gibt choses. die Auferstehung, so viele gute Sachen auch. Jésus a demandé, Aber Jesus où est sagte, Marie? wo ist Maria? Marthe est allée vite Und Martha rennte zu Maria signaler Marie und sie sagte ihm que le Seigneur Bescheid, est là. dass der Herr da Quand war. Marie est venue devant Jésus, Und als Maria aber vor Jesus quand stand, Marie a vu Jésus en als face, Maria Jesus von Angesicht Elle zu est tombée Angesicht à ses gesehen hat, ging sie auf ihrem la Füße. différence avec sa sœur, Den Unterschied mit ihrer Sa sœur était Schwester, debout. ihre Schwester Mais quand Marie est stand, arrivée, aber als Maria Marie était à ankam, à ging ses sie auf pieds. ihre Knie zu seinem Fuß. elle commence à répéter la même parole que Und Marthe sie a dit. sagte das Gleiche, was Martha auch vorher gesagt Seigneur, si hatte. tu étais ici, Herr, wenn du da gewesen Notre frère n'allait pas wärst, mourir. unser Bruder wäre noch am pendant qu'elle Leben. parlait, Aber während sie Elle dabei war pleurait zu reden, à weinte genoux sie au pied auf de Jésus. Geknie und zu den Füßen La von Bible Jesus. dit, Und die Bibel Jésus fit un lit de sagt, compassion. Jesus wurde berührt. Jésus a dit, Marie, Und er sagte, où est-ce que Maria, vous l'avez mis? wo habt ihr ihn gelegt? Les gens qui étaient là Und die Menschen, die ont dit, da Seigneur, viens et waren, vois. sagten zu C'est ihm, Marie Herr, qui komm und a sieh. fait entrer Jésus dans le pays. Es ist Maria, die Jesus in dem Land Si geführt Jésus hatte. est Wenn entré à Jesus Bethanie, in Bethania c'était à cause de reingegangen Marie. ist, war es C'était sa wegen Maria. position Es war au ihre pied de Haltung Jésus. zu den Füßen Jesus. elle a bougé Jésus. Sie hat Jesus Elle a fait berührt. parler Jésus. Sie bringt Elle Jesus a zum apporté la Reden. résurrection. Sie hat die Jésus a Auferstehung apporté la gebracht. résurrection Jesus hat es dans ce gemacht pays in dem Land à cause de Marie. Au pied wegen de Maria Jésus. zu den Füßen Jesu. L'église doit être au pied du Die Seigneur Gemeinde muss an den Füßen des pour Herrn stehen, bouger le Seigneur, den Herr zu pour que le Seigneur nous bewegen, bénisse, damit der Herr uns pour que le Seigneur segnet, s'ouvre damit der Herr sich au pied öffnet. du Seigneur. Wir müssen an seine Füße La bleiben. même Marie, Dieselbe Maria, une fois sa sœur préparait quelque chose, an einem Tag war ihre Schwester dabei, etwas zu Marie était au kochen. pied du Seigneur Und Maria war noch an en train Füßen des Herrn. d'apprendre Sie war dabei zu d'écouter lernen. la parole. Sie war dabei, das Quand Wort sa zu
hören. Und als ihre Schwester Il dit, kam, Seigneur, tu ne veux pas que non, ma sœur, moi je sagte travaille sie zu ici. dem Herr, siehst du nicht, dass sie nur da steht und ich Est-ce qu'elle habe ne peut diese pas venir Arbeit? pour m'aider? Kann sie nicht kommen, um mir zu Jésus helfen? répondit à Und Marthe, Jesus antwortete aber Marie zu a Martha, choisi la bonne part. Maria hat den guten La Teil bonne part, c'était auserwählt. d'abord Jésus lui-même. Den guten Teil war Jesus la selbst, parole. aber auch sein Jésus Wort. laisse la bonne part pour nous. Jesus bleibt den guten Si Teil nous für allons nous uns. placer à ses pieds, Wenn wir zu seinen Füßen gehen, bien-aimés, à ses Geliebte pieds, des Herrn, zu c'est seinen pourquoi la Füßen. femme à la perte de sang Weswegen die Frau mit a einem compris, Blutfluss il hatte faut es que je touche les pas verstanden, du Seigneur. dass es nötig C'est là war, où dass se sie trouvait die le Füße des mystère. Herrn berührt. C'est là Da, où se wo das trouvait le mystère. Geheimnis war. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est là où se trouvait le mystère. Es ist da, wo das Geheimnis C'est war. au pied de Boaz. Am Füße von Que Boaz Boas. a touché, a senti qu'il y a, Und quelqu'un ici. Es ist, als das bewegt hat, dass Et gespürt hat, da après, il a ist invité jemand. de venir se placer à ses côtés. Und nachher hat Ruth C'est dazu l'humilité. eingeladen, an seine Dans Seite les zu choses de stehen. Dieu. Es ist die Demutigkeit Il ne faut jamais in te Sache von précipiter. Gott. Da musst du es nicht heilig Il ne faut haben. jamais chercher à être toujours au Du devant. musst es nicht versuchen, immer vorne zu C'est moi qui stehen. suis le pasteur. Ich bin der Je Pastor. suis le pasteur. Ich bin der Ça fait Pastor. quoi, bien-aimé? Was macht uns L'humilité es? précède la Die gloire. Demütigkeit kommt von C'est pourquoi der, quand von les der gens Herrlichkeit. ils Weswegen, als cherchaient die Jésus, Menschen kamen, um Il est Jesus zu confondu avec les suchen, disciples. könnten die Menschen Jesus mit Si seinen Jésus ne Jüngern parle pas, verwechseln. Wenn Il ne saura Jesus même nicht pas comprendre redet, où est Jésus. werden sie nicht erkennen Nous devons können, nous wer humilier Jesus devant le ist. Seigneur. Wir sollen uns entmutigen vor Le dem livre des Herrn. Proverbes, ici. Das Buch von Sprüch sagt uns Folgendes. Proverbes chapitre 22, verset 4. In Sprüch Kapitel 22, Vers 4, Nous sommes presque à la fin. wir sind bald am Ende Nous gekommen. allons le lire. Das lesen wir schnell. Proverbes chapitre 22, verset 4. Sprüch Kapitel 22, Vers La 4. Bible dit ceci. Steht in der Bibel geschrieben. Les fruits de l'humilité Die Früchte der Demut et la crainte de l'Éternel, Die Früchte der Furcht des Herrn c'est la richesse. ist Reichtum, die Herrlichkeit und das Leben. Die Früchte der Demütigkeit ist Reichtum. Tu as besoin de la bénédiction. Du brauchst eine Commence Segnung. d'abord à s'aimer. Fäng an, dich zu Commence demütigen. d'abord à obéir comme Ruth. Fäng an, gehorsam zu sein, wie Ruth es war. Ruth war Après avoir gehorsam. entendu Nachdem sie gehört les hatte, instructions de Naomi, nachdem sie die Hinweise Ruth a von dit Naomi quelque chose de gehört très hatte, important. sagte Ruth was Wichtiges. Dans Ruth chapitre 3, verset 5. In Ruth Kapitel 3, Voilà ce que Ruth Vers a 5. promis à sa sœur, Das ist à das, Naomi. es ist das, was Ruth zu Naomi Ruth 3, versprochen 5, hat. Ruth Kapitel 3, Vers 5. Elle lui répondit, tout ce que tu m'as dit, je le ferai. Ruth 3, 5. Also genau, Ruth Kapitel 3, Vers 5. Gut, erwiderte Ruth, ich will deinem Rat befolgen. Tout ce que tu m'as dit, maman, Alles, was du mir gesagt hast, Mutter, je le ferai. werde ich tun. C'est le signe d'obéissance. Es ist ein Zeichen der C'est le signe Gehorsam. d'humilité. Es ist ein Zeichen der Et Demut. quand Boaz a choisi Ruth, Und als Boas Ruth auserwählt hatte, Boaz a repris la même parole sagte Boas das que Gleiche, Ruth a dit à sa mère. was Ruth zu ihrer Schwiegermutter Verset gesagt 11. hat. Im Vers Ruth 3, 11, verset 11. im Ruth Kapitel 3, Vers 11. Maintenant, ma fille, sois sans crainte. Je ferai pour toi tout ce que tu diras. Car sur la place publique, chacun sait que tu es une femme de valeur. Ruth Kapitel 3, Vers 11. Du brauchst dir keine Sorge zu machen. Je ferai pour toi tout ce que tu diras. Ich werde deine Bitte erfüllen. Elle a compris que c'est une femme de valeur. Hatte verstanden, dass Ruth eine wertvolle Frau Moi, war. je dois te valoriser. Und ich werde dich auch schätzen. Tu deviendras une femme heureuse. Du wirst auch eine glückliche Frau Une werden. femme de distinction. Du wirst auch eine distinguierte Frau Je ferai de toi une werden. femme de valeur. Ich werde aus dir eine wertvolle Frau machen. Bien-aimé, l'église, Geliebte, die Gemeinde c'est une église de valeur. ist eine wertvolle Quand nous venons à Gemeinde. l'église, Wenn wir in der Quand nous Gemeinde portons le nom kommen, de Jésus, wenn wir den Namen Jesus ne signez pas ce tragen, nom.
dann sollen wir seinen Ne Namen souillez pas nicht son nom bien-aimé. ja, einfach schlecht À cause de ton darstellen. comportement, Durch unsere de ta Verhalten, petitesse, durch unsere de ton Ungehorsam, orgueil. durch Non, unsere bien-aimé. Hochmutigkeit. On Nein, ne joue pas Geliebte, au nom de wir Jésus. spielen nicht. Also wir können es nicht leicht On ne nehmen, fait pas dass wir den d'aventure, Namen hein, Jesus Avec tragen. ces noms. Wir können es einfach nicht so C'est pourquoi moi nehmen. je n'aime pas Weswegen mag ich es nicht, les gens qui désobéissent à Jésus. Menschen, die Jesus ungehorsam sind. Pour finir, hein, Am Ende, dans le livre de Jérémie, im Buch von Jeremia, chapitre 1, Kapitel 1, verset 10. Vers 10. Virgule, verset 18 à verset 19. Also im Jeremia Kapitel 1, Vers 10, Vers 18 und Vers 19. Wir lesen. Ok, Jérémie chapitre 1, verset 10, nous lisons la parole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Wir lesen das Wort im Namen unseres Herrn Jesus Regarde, Christus. je t'établis aujourd'hui sur les nations et contre les royaumes pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu fasses périr et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Verset 18 jusqu'au verset 19. Voici, je t'établis en ce jour sur tous les pays comme une ville forte, une colonne de fer, des murs de bronze contre le roi de Juda, contre ses ministres, contre ses sacrificateurs et contre les peuples du pays. Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Car je suis avec toi pour que tu délivres oracle de l'Éternel. Amen. Ich lese im Jeremia Kapitel 1, Vers 10. Und ich gebe dir Vollmacht über Völker und Königreiche. Du wirst sie niederreißen und entwuzeln, zerstören und stürzen, aber auch aufbauen und einpflanzen. Vers 18 und 19. Ich mache dich stark, Jeremia, stark wie eine Festung, wie eine Säule aus Eisen, wie eine Mauer aus Bronze. Denn du wirst gegen das ganze Land stehen, gegen die Könige von Juda und die führenden Männer, gegen die Priester und gegen das Volk. Sie alle werden dich bekämpfen, doch ohne Erfolg, denn ich bin bei dir und beschütze dich. Das verspreche ich, der Herr. Dieu a Amen. établi Jérémie. Der Herr hat Jeremia eine Stelle Il lui a donné un gegeben pouvoir und hat ihm aber auch Macht sur les gegeben. nations, Macht auf sur les Nationen, royaumes. auf Völker. C'est Dieu qui a choisi Jérémie. Es ist der Herr, der Jeremia auserwählt hatte. Jésus nous a dit quelque part, hein, Und Jesus sagte es irgendwo, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, ihr habt mich nicht mais c'est auserwählt, moi qui vous ai choisi sondern ich habe euch et auserwählt. établi. Und ich habe euch Nous Stelle sommes les choix de gegeben. Dieu. Wir sind den Wahl Et dans Gottes. ces choix, Und weil er uns le Seigneur nous auserwählt a revêtus hatte, d'une force, hat er uns auch eine Kraft le gegeben. pouvoir de marcher sur les serpents Die Macht auf Schlangen Les laufen Skorpions. zu gehen, auf et Skorpionen zu sur toute puissance stehen de l'ennemi. und auch auf alle Macht des Feindes. Le pouvoir de marcher sur le royaume Die Macht gegen Königreichen zu pour que, gehen, pour que le roi de la terre, hein, damit der König der Erde soit sous nos pieds. unter unsere Füße Dans le sein verset 18 werden. ici, Im Vers voici, 18 je hier, t'établis en séjour aujourd'hui sagt, ich mache dich heute, sur tous les pays. also ich etabliere dich heute auf alle Le Seigneur Völker. a revêtu l'Église d'un pouvoir. Der Herr hat die Gemeinde eine Macht gegeben, eine Kraft Force. gegeben, Nous sommes des irréversibles. und wir können nicht bekämpfen Nous ne pouvons werden. pas avoir peur des Wir sorciers. sollen keine Angst haben vor Hexerei. Moi, des fois, Ich manchmal, il y a certaines, surtout les mamans. vor allem die Mutter. Il ne faut jamais amener mes enfants là-bas. Du solltest meine Kinder nicht dorthin Non, je bringen. n'aime pas que mes enfants vont là-bas, dans cette maison-là. Je n'ai pas Nein, confiance à ich cette will dame-là. nicht, dass meine Kinder in diesem Haus gehen, denn Nous ich avons un vertraue nicht pouvoir, dieser bien-aimé. Frau. Wir haben einen Macht, Ce qui est en Geliebte. nous est plus grand que celui qui est dans ce monde. Der in uns ist größer als Ne derjenige, crains pas der les in dieser sorciers. Welt ist. Du solltest dich nicht vor Ne Echsenmenschen crains pas les fürchten. diables. Du solltest keine Angst haben Ne vor les dem craignez pas. Feind. Du solltest keine Et Angst ici à haben. l'église, hein, Und hier in der Ce n'est pas le lieu de Gemeinde, citer le nom du diable es ici. ist nicht der Ort, wo wir den Namen des Il y a qu'un Teufels nom nennen que nous sollen, devons élever. sondern es gibt nur einen Namen, was wir erheben müssen.
Das hier ist die Bibel. Das ist wie ein Album. Es gibt nur ein Bild. Und das ist das Bild Jesus. Von vorne bis zum Ende gibt es nur den Namen Jesus. Alles, was hierin geschrieben wurde, betrifft Jesus. Und wir können nicht Dämonen fürchten und den Teufel immer wieder nennen. Nee, geh weiter. Aber hier müssen wir erheben, gefeiern und anbeten, verherrlichen Jesus allein. Jesus von Nazareth, der König, derjenige, der unser Vater ist, der unser Vorbild ist, der alles für uns ist. Er ist unser Ehemann. Er ist eine gut riechende Duft. Er ist der Weg, die Wahrheit, das Leben. Er ist wirklich unser wahrhaftiger Coach und derjenige, der über alles hinaussteht. Er steht über alles hinaus. Amen. Der Herr segne euch. Der Herr segnet sein Wort. Und der Herr segne jeder, der hier war. Auch diejenigen, die uns durch Medien folgen, sei gesegnet im Namen Jesus. Lass uns bitte noch die Augen schließen. Wir werden beten. Herr Jesus, wir sind so froh. Wir sind froh, denn wir waren um einen Tisch herum und das war der Tisch des Herrn. Wir haben das Brot gegessen und wir haben Wein getrunken. Und das ist das wahrhaftige Mahl des Herrn. Es ist das Abendmahl. Herr Jesus, segne jeder, segne diese Gemeinde, segne die Männer Gottes, segne die Kinder, segne die Brüder und Schwestern, dass die Segnung des Himmels, die Segnung der Berge auf jeder herabfällt, dass dieses Wort zum Fleisch wird in unserem Leben, im Leben jeder von uns, durch diesen Raum, auch da, wo die Menschen sich befinden. Wir haben gebetet und wir alle sagen Amen. Der Herr segne sein Wort.